Es hat schon einen kleinen Unterbruch gegeben. Meine Stimme wieder, wie immer. Was sind wir dran gewesen, uns zu verschiffen da unten? Unsere coole Armee, genau. Du musst schon mal da über. Volle Segel. Fortbilden, fortbilden. Der Auftrag bindet die Feindschaft 3 Runden. Naja. Oh, wir haben eine russische Prinzessin. Können wir echt eine Lesbennummer da machen, indem wir uns heiraten mit denen? Aber ich glaube, das ist noch nicht möglich in dem Spiel. Gehen wir haben eine riesige Steinmauer, das ist nicht schlecht. Kardinal befördert Mailand. Aha. Seid gegrüßt, Eure Hoheit. Joppis. Es ist mir stets eine Erbe mit Freude, Prinzessin verheiraten. Karteninformationen, Karteninformationen. Ein gut durchdachtes Angebot, mein Herr. Die Zeit mit euch war sehr wertvoll. Eben, die sind nicht so schlecht, wie ich dachte. Ding, ding, ding. Jetzt würde eigentlich die auch noch gerne verheiraten, nämlich da oben. Sehr wohl. Die ist Heute nämlich gehe ich 20. nicht mehr weiter, mein Herr. Ja. Eure Majestät, Und da haben sie Dings schon erobert, okay. bin unterwegs. Und die Armee ist Wir da werden dran. unser Oh, Bündnis wow, das ehren. sieht hart aus. Und die hätte keinen Stich, wenn die wieder kommen. Aber wir werden da vorbereitet sein. Aber eigentlich wollte ich ja nicht gegen die Eure kriegen. Befehle. Meine coole Armee. Setzen den Kurs, mein Herr. Nee, Ja, da vielleicht. ja, mein Schön. Herr. Und meine Armee da unten wird wieder schön fortgebildet. Berittene Armbrustschütze. What? Ich glaube, ich muss zuerst mal Büchse machen. Aber ich muss die ja noch in der nächsten Stadt noch fortbilden. Du. Ah. Nicht schlecht, nicht schlecht. Und da, oh, der Papst, genau, der Papst ist das noch gesehen, hat da mal erobert gehabt, voll. Da steht immer noch unsere Armee. Da können wir nichts machen im Moment. Vielleicht kaufen wir uns die Bank. Da oben können wir das da machen eigentlich. Steht's da immer noch im schönen Belagern? Da einen auch. Nein, eben nicht. Nennt uns ein Dann Schlachtfeld. nennt uns ein Schlachtfeld. Wir Die haben werden eigentlich kommen nichts da. und Was haben sie da kämpfen. eigentlich? Pavese. Habe ich da Pavese schützen? Wahrscheinlich nicht, oder? No Pavese. Aber da ein bisschen weiter. Spiel speichern, Mailand. Zack. Und wir haben einen neuen Kommandanten, ja sicher schon. Den werden wir noch gerade wieder fortbilden, das ist klar. Das ist die fortschrittliche Seite. Wir haben eine Burg da zu aufrüsten. Wollen wir aber nicht. Wir werden wieder fortgebildet. Merkel verloren, fühlt sich geschätzt. Der Typ da oben. Soll er doch. Der hat aber kein Kommando, das ist natürlich nicht so gut. Und die Leute verlassen die Stadt, so wie es aussieht. Seid gegrüßt, Da sind Eure sie wahrscheinlich Hoheit. belagert jetzt. Gerne, mein Herr. Gerne. Habt ihr feine Waren aus dem Ausland, die ihr anbieten könnt? Nein. Eigentlich nicht. Eure Befehle. Aha. Okay. Eigentlich könnten wir jetzt Ja, da mein langsam Herr. aussteigen. Ja, Herr. Hauptmann Führe die Puccio. Männer an Land. Puccio Giorgio Armani. Jetzt haben wir da einen, der nicht so. Eure Befehle, Der oberste edler Herr. Statthalter. Wem stehe ich gegen, edler? Nennt mir den Feind. Wem stehe ich gegenüber? Wer ist der Balthasare, der Gebt den Zornige? Befehl. Der sieht chillig aus. Balthasare, der Niemand Zornige. wird diese Armee aufhalten. Gehen weiter, hier rauf. Raste während der Nacht. Hier rauf. Hier rauf. Schlage das Lager auf, Herr. Balthasar, der Zorniger. Die Armee macht auf niemand fertig. Niemand, niemand, niemand. Hinein. Das wird krass, das wird krass. Ich freue mich so auf die Schlacht. Oh. Ich hoffe, ihr freut euch auch, Leute. Ich hoffe es. Ich hoffe es für euch. Wir haben ein bisschen Geld vorig. Vielleicht zum da oben ein bisschen investieren. Vielleicht mal. Ich mir immer noch nicht aufbessern. Da etwas immer noch nicht, nein. Das ist nur eine triste Armee eigentlich. Ich da mal die Mauer gleich, komm. Und nächste Runde. Tam, tam, tam. Oh. Hey, ich hab grad den Ketzer umgebracht vorher. Also, du mich nicht umbringen. Du mich nicht umbringen. Sonst geht's dir schlecht. Okay, ja, bring ihn um. Aha. Wie stehe ich mit Ägypten? Neutral. Handelsrechte. Möge Allah, solche weisen Worte sind uns immer Polen, willkommen. Polen. Ma salam. Fortgebildet, fortgebildet, fortgebildet. Wir sind erfolgreich. Endet die Feindschaft. Das ist chillig, das ist chillig. In Richtung wegen Ketzerei. Er hat gar keine Ketzerei gemacht. Ah, du Noob, du da unten. Du blöde Idi, du. He's an Idiot. Du gar nicht, du. Eure Majestät, erteilt mir Du. einen Befehl. Gehst wieder über. Erteilt mir einen Und gehst Befehl. mal auch da oben. Ja, mein Herr. Du Nennt mir den gehst Feind, Herr. weiter da oben. Ja. Nein. Mache morgen Da wäre weiter. schön. Nein, dort kann ich nicht hin. Sicher kannst du nicht hindern, hallo. Hm. Wäre unten irgendwie ein coolerer Markt, den man könnte bauen? Nein. Von mir aus. Aber jetzt könnten wir da mal Venedig ein bisschen bedrängen. Ein bisschen. Wie ihr wollt, mein Herr. Zack, neun Leute, hallo. Mein Herr, Neun. wir haben gesiegt. Eure Befehle? Sehr schön. Herr, Befehle? Lassen wir die Möngis da gerade ein bisschen da. Zack. Ja, mein Herr. Setzt ja. Auf die Gerade auf Schiffe! Rhodos. Wir die gerade auslöschen. Wir segeln morgen weiter, mein Herr. Jetzt vielleicht gerade da noch ein bisschen Leute ein bisschen reparieren, wird das schon richtig gehen. Vielleicht da eine schwere Rüstung schmieden, wäre auch noch ein Vorteil. Was haben die da? Reden ist Silber. Nicht so viel. Komm. Kämpfen! Wir müssen jetzt viel mehr Geld verdienen eigentlich. Voll. Niederlage bist du vor. What? Hat die Weltherrschaft errungen? Willst du mich verarschen? Ich kann Spanien gerade das Zeug auslöschen. Das würde mich wirklich. Hallo? Frankreich auch. Kann ich nicht irgendwie so einen Kreuzzug gegen Spanien oder so? Oh, Aarhus mit Magdeburg. Warte. Oh. Yeah, bitch. Spanien, Spanien, Spanien. Was machst du denn für einen Eure Befehle? Scheiß? Alles an die Küste. Was wünscht Alles an die Ja, Küste. mein Herr. Hier werden wir dem Feind So, da. entgegentreten. Belagere die Von denen. Südbrücke, mein Herr. Sie werden nirgendwo hingehen. Ja, Hier. mein Herr. Wir haben den Die werden wir Hafen zuerst blockiert, auslöschen edler Herr. und wir gehen Gebt den Befehl. Ruhe. Männer, Und wir tun wir uns an dem marschieren. Kreuzzug Machen beteiligen. morgen weiter. Natürlich. Ja. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Also wenn wir das auch verlieren, dann rastet die etwa langsam aus. So leicht. Hafenviertel, oh yeah. Bessere Mauer, oh yeah. Das. Go. Hab ich schon gemeint. Ja. Der Tod geht um. Warum auch immer in Tripolis. Geht um. Mailand, Mailand. Aarhus. Blockiert den Hafen. Ah, Vilnius, fortbilden. Das müssen wir einfach halten da oben. 6400, warum auch nicht. Bologna haben wir bessere Steinmauer, das ist sehr schön, wir haben allen richtig erklärt. Besser gesagt, im Heiligen Römischen Reich haben alle den Krieg erklärt. Wem stehe ich gegenüber? Und dann gehe ich, glaube ich, gerade so über. Auf dem Weg, mein Herr. Jetzt spielt es ja das keine Lager Rolle mehr, auf, ich Herr. muss es einfach nur noch auslöschen. Lasst mich zuschlagen, Herr. Willst du mich verarschen? Ich Wir kann nachher. schicken sie in die Hölle. So, es geht schneller. Marschiert! Wir marschieren gegen unsere Feinde. Was ist das? Aha. Ja, voll easy. Ich zweifle denen nicht Müngis. Eure Währenddem Befehle? Du natürlich auch an Land Runter vom gehst. Schiff. Sofort. Und Nennt mir den vielleicht Feind, Herr. auf Mailand gehst. Ja, marschiere. Und du Ich stirbst bin langsam. Gottes Diener. Aber ich check immer noch nicht, wie Spani das fertig gebracht hat, so schnell so Mein gut Herr? zu werden. Also jetzt ganz ehrlich, irgendwie, es ist so ein bisschen, ja. Schaut mal das an. Die können gar nichts, wirklich. Komm, Ja, du gehst mal mein Herr. schauen. Sehr gut, Aber- mein Herr. Ah, jetzt bin ich wirklich eingeschlossen. Boah. Ey, nein. Ich check's einfach nicht, wie sie das fertig Der gebracht haben. Kaiser schickt euch eine Waffenstillstand, hallo? Handelsrecht, aber ich will, dass ihr ziemlich viel Zeug abtreten und dann können wir wieder reden. Ja, Falls Eben. das ein dieses Treffen war enttäuschend. Boah, Spanien kommt auch wieder, krass. Der Tod geht um in Tripolis. Beseitigt den Ketzer wollen. Nein, das kannst du vergessen, Kollege. Das kannst du wirklich vergessen. Minenverbund da unten, das ist... Nein. Das ist nicht schlecht. Wie geht's da unten weiter? Vielleicht mal Kanonen. Grosse Bombardierkanonen. Oh, warte, sicher. Du da, das. Oh! Ich wurde nicht entsandt, mit euch zu Oh. reden. Das könnte interessant werden. Das könnte verdammt nochmal sehr interessant werden. Wenn die mich wieder da angreifen. Verdammt nochmal scheiße, ja. Aha! Nein, wieso musst du mich angreifen? Kannst Wir du mir das werden erklären? belagert. Verteidigt die Mauern mit eurem Leben. Mhm. Der Tod geht um Tripolis. Ey, nein. Desertation. Warum sind ihr desertiert? Lasst mich zuschlagen, Herr. Ja, Affe da. Ich kann gar nicht mehr weiter können. Lass mich in Ruhe. Drei sind desertiert. Arschlöcher. Arschlöcher. Warum? Komm, so aufs Um. Ah. Okay, ich beruhige mich wieder. Gut. Aber das könnte man eigentlich mal wegmachen da. Komm, wie ihr wollt. das befehle ich laufen. Marschieren in die Nicht Schlacht. selber, da habe ich zu viel anderes Zeug, das ich nicht zu tun habe. Ich kann einfach den Null verloren. Okay. Dies ist unser Tag. Der Feind ist Geil. geschlagen. Edler Herr, wir Okay, haben eine gut, du Siedlung gehst grad eingenommen. weiter. Da, da, da. Schaffe ich noch etwas? Ja, mein Herr. Da, gehst weiter hinten. Setzen den Kurs, mein Tschüss. Herr. Ah, vielleicht die mal. Ja. Ist Befehle? auch zum Heilen, oder? Eure Majestät. Ja. Dann musst du Befehle? die grad da, Eure ne? Majestät. Erteilt mir Musst den einen noch Befehl. rein, den noch Eure rein, Majestät. den noch rein. Befehle? Bringen die Truppen zusammen. Der Papst ist tot, endlich. Wutscht! Papstwahl, komm. Da. Dankeschön. Hey. Ei, ei, ei. So langsam. Ein bisschen kritisch, ein bisschen. Und da. Ui, wir haben wieder ein bisschen mehr Länder da. Papst hat eine perfekte Beziehung, das ich finde Ja. ich sehr schön. Volle Segel. Weiter kommen wir heute Ah, nicht, mein Herr. aber ich möchte gleich eigentlich gerne das Gebt Heilige mir Römische Befehl. Reich ein bisschen Mein Herr, sollen wir einigen auslöschen, das würde ich mal Leben schenken? behaupten. Was Früher hat die oder da? später werden sie aufgeben, mein Hallo, Herr. die nicht mehr belagern. Eine neue Heimatregion, Kiew. Aha, Mongolen kommen langsam. Das habe ich auch nicht dagegen. Und die sind weg. Oh. Ist jetzt aber schade von euch. Oh. Oh, ganz schlechte Beziehungen, ich weiss. Wird mir eine Ehre sein, euch zu besiegen. Zwar mega fette Einheiten, aber wenn ich die da geheilt habe, dann kommen sie eh wieder. Also sehen wir da die schon, die Eure schon. Majestät. Nein, die noch nicht. Befehle? Die schon. Erteilt mir einen Zack. Abrücken. Führen Armeen zusammen. Eben. Und wie viel haben die da oben? Und auch nicht viel. Kann ich mit denen gerade kommen? Peng. Komm, das mache ich glaube sogar. Eure Majestät. Ja, sorry. Die Bauern da. Die wollen auch ein bisschen Ärger da. Jetzt fängt natürlich Flusskampf wieder an. He? Eure Befehle? Ja, mein Herr. Dumm. Führe die Männer an Land. Herr! Herr, was haben wir da? Genug der Worte. Ah. Ja, Ah, in aufstellen der nächsten zum Kampf. Runde. Was haben wir? Alanische Kavallerie, armenisch. Irgendetwas. Ja, wenn ich mir Nürnberg und Dings abtrete, dann ist super. Ich rate euch, hört, was wir vorzutragen haben. Vielleicht Handelsrecht, Region abtreten in Nürnberg oder so. Ich sehe keinen Grund, der dagegen spricht. Egal. Danke für eure kostbare Zeit. Scheiße. Voraussichtlich. Schmied Zagreb, endlich. Ich muss mich fortbilden da. Stadtverteidigung. Was haben wir da noch? Kalverini, grosse Bombarde, Orgelkanone. Uiuiui, so langsam. Das sieht chillig aus. Was haben wir da noch? Gut. Du kannst jetzt aber gleich mal da runtergehen. Vorwärts! Und du gehst im jeden Fall richtig da. Männer, wir marschieren! Hier. Raste Ein während bisschen der Nacht. Leute haben wir da.